So, ihr Lieben, heute ist der zweite Teil dran. Die Venus bringt das große Glück. Heute für die Sternzeichen Zwillinge bis Waage. Zu den Zwillingen. Die Zwillinge suchen sich Aufgaben, denn sie haben einen scharfsinnigen Verstand und einen bestechenden Humor. Sie brauchen das Gefühl, im Mittelpunkt zu stehen. Und damit bist du dir leider des Öfteren im Weg. Du benötigst unbedingt Ruhe, um in dich zu gehen, um dich selbst zu finden. Löse dich vom monotonen Alltag und hole dir die Liebe in dein Herz. Du brauchst ausreichend Dynamik und verteile mal wieder Komplimente. Sie kosten nichts, sondern bringen dir Freude und öffnen die Herzen deines und deines Partners. Gehe mit deinem Liebsten mal wieder aus und genieße die Liebe. Der Krebs. Krebsgeborene brauchen Anerkennung, wollen geschätzt und geliebt werden. Dabei besteht aber die Gefahr, dass du unaufrichtige Anerkennung erhältst. Im Venusjahr solltest du alle Ärgernisse und den dazugehörigen Stress beerdigen. Spende Mitgefühl und Verständnis und erlebe die Romantik der Liebe. Dann bekommst du dein Glückserlebnis, das dein Herz öffnet. Du fühlst aufs Neue das Gefühl von Beständigkeit, Zuverlässigkeit und vor allem Treue. Die grenzenlose Treue deines Partners, das erlebst du dann. Lass dich von anderen Menschen nicht beeinflussen. Sei achtsam und dankbar. Nun der Löwe. Der Löwe ist ein ehrgeiziger Mensch. Bei seinem Bestreben, immer weiter nach oben zu gehen, bleibt die Liebe unter Umständen leider auf der Strecke. Du brauchst einen Menschen, dem du dich anvertrauen kannst. Und keine falschen Schmeichler. Sortiere deine sogenannten Freunde aus und meide die, die dir unterlegen sind. Dann, nur dann findest du dein Glück. Es steht vor der Tür. Die Jungfrau. Die Jungfrau sollte sich der Begeisterung und Entschlossenheit von der Venus mitreißen lassen. Verstecke deine Warmherzigkeit und Liebenswürdigkeit nicht hinter einer kühlen Fassade. Dadurch lässt du niemanden an dich heran und dein Herz bleibt einsam und verschlossen. Verabschiede dich von dem Wunsch der perfekten Liebe. Es gibt sie nicht. Lebe deine Wünsche aus und nimm die Liebe an, die man dir geben will. Erfolg ist schön. Doch der hat in der Liebe keinen Platz. Die Liebe will leben. Deshalb lebe sie einfach. Nun die Waage. Die Waage will keine Fehler machen. Auch nicht in der Liebe. Aber die Liebe lebt auch von ihren Fehlern. Um zu lernen. Um zu verstehen. Das ist ein Lernprozess, den man sich gefallen lassen muss. So kann die Liebe wachsen und du wirst feststellen, wie wunderbar sie ist. Lege deine Nüchternheit ab und sei einfach bereit. Bereit zur lückenlosen, erfüllten Liebe. Du hast ein gutes Menschengefühl, deshalb vertraue auf dein Gespür. Dann erwartet dich ein Leben mit einer unendlichen großen Liebe. Im letzten dritten Teil kommen dann die Sternzeichen Skorpion bis Fisch dran. Herzlichst, eure Deria.